Selena Gomez zeigt ihr altes Zuhause in Texas Eine Reise in die Vergangenheit hat ihr Elternhaus besucht, in dem sie von Geburt an bis zum 13. Lebensjahr gewohnt hat. Wenn sie in der Nähe ist, begibt sich die Sängerin immer auf diesen emotionalen Trip. Denn wuchs keinesfalls in der glamourösen Welt auf, in der sie heute lebt. Die gebürtige Texanerin kehrt gerne zu ihren Wurzeln zurück, die gewohnte, sehr bodenständige Umgebung der Stadt Grand Prairie im Dalasco und sie erinnert sie daran, wo sie herkommt. Natürlich hätte es aus heutiger Sicht besser sein können, aber ich bin dankbar für eine Stimme, die die Möglichkeit hat, etwas zu ändern, schrieb die vermeintliche Freundin von Justine Biber, 23, zu ihrem Instagram-Schnappschuss. Auf dem Sitz des Goldkirchen vor der Haustür die beim spontanen Besuch leider geschlossen blieb, da die jetzigen Bewohner offenbar nicht daheim gewesen sind. Auch was ihre Frisur angeht und kehrt die ehemalige Blondine zu ihren natürlichen Haarwurzeln zurück. Zum Jahreswechsel verabschiedete sich die Wolves-Interpretin von dem platinblonden Schopf. Nun trägt nach nur einem Monat Testphase wieder Brünett. Untertitelung des ZDF für funk, 2017